18 Hauscleaning Hausputz Heute ist Samstag. Heute haben wir Zeit. Heute putzen wir die Wohnung. Ich putze das Bad. Mein Mann wäscht das Auto. Mein Mann wäscht das Auto. Die Kinder putzen die Fahrräder. Die Kinder putzen die Fahrräder. Grandma is watering the flowers. Oma gießt die Blumen. The children are cleaning up the children's room. Die Kinder räumen das Kinderzimmer auf. My husband is tidying up his desk. Mein Mann räumt seinen Schreibtisch auf. Ich stecke die Wäsche in die Waschmaschine. Ich stecke die Wäsche in die Waschmaschine. I am hanging up the laundry. Ich hänge die Wäsche auf. I'm ironing the clothes. Ich bügele die Wäsche. The windows are dirty. Die Fenster sind schmutzig. The floor is dirty. Der Fußboden ist schmutzig. Der Fußboden ist schmutzig. The dishes are dirty. Das Geschirr ist schmutzig. Das Geschirr ist schmutzig. Who washes the windows? Wer putzt die Fenster? Wer putzt die Fenster? Wer saugt Staub? Wer spült das Geschirr? Wer spült das Geschirr? Wer ist schmutzig. Wer spült das Geschirr? Wer spült das Geschirr? Wer spült das Schnabel hast. Wir spült das Geschirr?